green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Giggling, jiggling, giggle buckets giggling. Im Grünbeeriwald ist es Sommer geworden. Endlich sind auch die Seerosen gekommen. Auf das hat das coole Häsli nur gewartet. Es weiss nämlich, wenn die Seerosen blühen, ist es Zeit fürs Sommertheater. Theater ist mega cool. Es gibt dir so schön Herzpöpperle. Ich bin noch gar nie im Theater gsi. Wo das coole Häsli und das Igeli Poppi zu der grossen Bühne kommen, sind schon alle ganz aufgeregt. Hoi zusammen! Der Gigeliback erklärt ihnen, dass es fürs Theater noch niemand für die Hauptrolle gibt. Und ohne das geht's natürlich nicht. Der Bäripapa lässt alle vorspielen, aber er will Herzpöpperle spüren beim Zuschauen. Und das ist schwer. Erst! Uah, da pöppelt bei mir gar nichts. Der Nächste! Papi, ich möchte auch vorspielen. Machst du auch mit? Spinnst? Kannst dich nicht ein bisschen zusammennehmen? Weisst, ich hab grad Herzpöpperle bekommen, wo du mich gefragt hast. Hör auf, du Brühlätsch. Wir müssen proben. Da ist der Text, Häsli. Toi, toi, toi. Der Nächste! Das Häsli und das Poppi fangen an mit dem Proben. Du bist so schön wie eine Nachtigall und du singst so wunderbar wie eine. Das hast du so schön gesagt, du. Aber das Häsli will Konzentration. Papi, du darfst erst reden, wenn das Stichwort kommt. Der Nächste! Der Bäripapa verzweifelt. Der Nächste! Das coole Häsli lernt seinen Text. Oh, wow. Und das Poppi kann vor lauter Herzpöpperle nicht mehr aufhören zu brüllen. Und dann ist es endlich soweit. Der Nächste! Der Nächste! Oh nein, wir sind dran und wir haben gar nicht probiert. Aber der Giggelibag findet das nicht so schlimm. Die sind einfach ganz natürlich. Der Nächste! Das Häsli ist grauenhaft nervös. Grad was anfangen will, brüllt das Poppi wieder los. Oh nein! Hör auf latschen, das ist so peinlich! Wart, Beri Papa! Füre schauen! Poppi, warum brüllst du eigentlich? Weil mein Herzli pöppelt vor Aufregung. Ich wollte, dass du die Hauptrolle bekommst. Da merkt das Häsli, dass es ziemlich gemein war zum Poppi. Und dabei hat es ihm ja nur helfen. Es tut mir leid, Poppi. Das Häsli vergisst ganz, dass es auf der Bühne steht und wird butterweich vor Rührung. Das ist ja der Hammer! Wir haben einen neuen Star! So cool! Endlich kann das Sommertheater anfangen. Das coole Häsli ist glücklich über seine Hauptrolle und noch viel mehr über all seine Freunde. Vor lauter Freude pöpperlet auch ihr Herz wie verrückt.